Bin so fertig. Alter Schwede. Ja, das eigentlich wieder jetzt so. So, ich muss grad mal das Spiel starten, dann geht's los. Ich suche einen Rucksack, meine Fresse. So, meine Freunde. Oh. Nix löschen. Schauen wir mal, dann sehen wir schon. Aber bevor das Event ein wenig zum Spielen. Muss ich den Ton ein wenig leiser machen oder vom Spiel. Sonst hört man da nix. Kann selber nicht laut. Automatisierte externe Defibrillatoren bei Feind entdeckt. Sicherer Bereich entdeckt. Ne, falsch. Rucksack brauch ich. Wo ist er denn? Das Geschenk. Oder ein bisschen, ne? Rückgrat war auch mal nicht verkehrt, aber. Schauen wir mal. Aha. Ach so, ja, der falsche drin. Den da. Den da. Kann man den noch verbessern da? Waffenschaden, ja. Das kostet mir jetzt wieder. Was brauch ich denn da? Die Weikers-Zeugs da. Oh, meine Fresse. Das kostet Material. Stimmt. Oh ja. Ich glaub, da mach ich dann ein paar Stützpunkte, dass das wieder nicht da. So. Hat jetzt das gelangt, wo ist der Rucksack, der Depperte? Na. Basteln. Haben wir schon 15 %? Haben wir schon 15 %? Nein, noch nicht. Eieiei. Schaden durch kritische Treffer. Brauchen ma net. Haben ma da noch? Haben ma noch einen? Chance auf kritische Treffer. Ja. Was geht dem noch ab? Schaden durch kritische Treffer. Was haben ma da Werte? Oh. Nice. 321. 321. Na ja, dann. Was geht jetzt dem noch ab da so? Nix. Na ja, dann passt das einmal. Is eigentlich wurscht, was ich mach, oder? Fangen ma da runter. Ja, zu meiner Cam, ich kann gar net rein da. Und sobald ich die ansteck, kackt mein Rechner ab. Vernichtet's mir den Bootsektor. Also da fährt der ganze Rechner nimmer hoch. Ich hab keine Ahnung, an was das liegt oder wie das zusammenhängt. Aber na ja, is wieder mal so. Gegner bewachen einen Ort in der Nähe. Bin gespannt, ob das auch so funktioniert, wie ich das gern hätt. Ah, da haben wir auch ein paar. Ich greif an! Sie müssen die Virustatiker bergen, bevor die Black Tusk sie an einen sicheren Ort bringen. Gehen Sie durch den Krater und finden Sie den Pumpenraum. Wir haben dort Sprengsätze angebracht. Wenn Sie die zünden, sollten Sie reinkommen. Und der Satz liegt da, das ist beim Gründer, oder? Bitte nicht. Sich nähernde Feinde erkannt. Geht nicht. Zugangsschlüssel entdeckt. Aha. Warum ticken die weg, Alter? Durch was? Check's net. Siehste. No. Den brauchen wir net. So. Und dann hier. Und den einmal. Der ist auch recht lustig, der Kontrollpunkt. Und dann noch mit drei, vier. Okidoki. Ist das die kleine Staubwolken? Ist die wichtigen los? Feindlicher Kontrollpunkt in der Nähe. So. Bin ich gespannt, ob ich den da pack da. Müsste halt alle geprüft, gell? Oh. Höchste Zeit! Oh. Da unter mir. Schwer gepanzerter Feind erkannt. Bleibst du? Ja, lustig, das geht ja wunderbar. So. Einen wunderschönen guten Morgen in der Früh. So, machen wir ein bisschen was Dingensen. Wo gehen wir jetzt die? Verstärkung unterwegs. Registriere zusätzliche Feindkontakte. Aha, oh. Kommen noch immer da, wo ich nicht bin. Das ist ganz klar. Da geht's. Die Kohle. Weg. Ja. Geht schon wieder auf den Rücken, ja. Ey, da, Alter. Zerstört das Ding! Das Ding? Ja. Kommst du nicht her, oder? Setze das Ziel. Schwer gepanzerter Feind erkannt. Scheiß Drohne wieder. Das war einer. Aha. Für mich auch. Da bin ich. Das ist nicht geplant gewesen. Bin ich voll im Arsch. Das Schwein, was auch. Ja, okay. Agent kampfunfähig. Ja, okay. Leck mich doch am Arsch. Kein Lebenszeichen bei Agent. Die scheiß Drohne da, wenn du daherkommst. Ja, keine Sau. Ah, da kann ich auch noch. Ich nutze die Deckung und flankiere. Schild nicht frontal angreifen! Was zum Teufel? Packen wir ein Geschütz aus! Wir müssen... Sucht eine bessere. Schwer gepanzerter Feind erkannt. Tango ohne Deckung! Tü, tü, tü. Jetzt gehörst du mir. Funzt schon. Ich deck dich. Zugang zum Nachschubraum freigeschaltet. Ui, was hammer da alles? Is die gut? Na, is net gut. Den Raum kann ma wieder ausleeren. Hammer da irgendwas? Boomstick. Den braucht aa keiner, oder? Braucht den wer? Braucht ma den? Ne, braucht ma net, oder? Harmonie is cool. Die hab ich aa noch net hergenommen. Was is denn das überhaupt, a Gewehr? Ja. Braucht aa keiner. Whisper, das is was Neues. Perfekt, fügt man Gegner, nicht auf sie zielen, 20 % mehr Waffenschaden. Wer haut denn mich da schon wieder? So, ja. Zur Position des Ziels. Aha, zur Position. Und dann abhauen. Hier. Auf keinen Fall! Der trifft halt noch nix, gell? Ja. Hey. So. Wer will noch mal, wer hat noch nicht? So. Das dazu. Ja, guten Morgen. Versuchen wir jetzt da durchs Event durchzufretten. Aber mit dem Build geht das relativ lustig, einfach. Ich weiß gar nicht, ob man mich gescheit versteht, weil ich kann nicht recht laut reden, weil ich bin so fertig, ich bin total am Arsch. Da schau her. Hoppa. Da muss ich schon. So. So. Und jetzt auf zum nächsten Kontrollpunkt. Wie weit ist denn der? Da kommt der noch vorher. Passt. Oh, jetzt kann ich mir noch schauen, was ich überhaupt erledigen muss. Ich hab noch gar nicht, keinen Plan für gar nichts. Wie immer. Ja. Geht an dem mit dem Schild vorbei! Mit der Schussbahn! Aha. Genau. Das sind meine Freunde. Der nicht da. Einmal. Ist dir gelungen, oder? Wo ist denn der Meister? So. Haut mir doch mal aufs Deck. Da hin. Bringt mich selber um. Gut. Und der Richtung drauf. Okay, von hinten kann sie ja. Agent. Trottel. Hat mir der eine von hinten ins Genick. Is eh klar. Muss jo so sei. Dann halt net. Ein Konvoi. Weit entfernt, oder was? Na, da rein. Oh, Scheiße, wo is denn der? Das gibt's ja net. Geh halt über die Schwelle da drüber. Hallo? Und du bleibst irgendwo hängen. Und storndal dort und komm da net drüber. Und dann springt er wieder über 4 Meter hohe Mauer. Ich laufe und laufe. Okay, erster an der Buch. Da drüben! Nimmt das! Ja, das trifft nix. Ja. F. Genau. Dann unser Kistel. Ein Relikt. Oh mei, oh mei. Wie oft hab ich die schon gekriegt? Gehn wir jetzt da nochmal zu dem scheiß Konvoi. Wo is denn der? Ah, ewig zu weit fort, das. Na, da war ich ja gar net hin. Ich möcht ja da hin. So, zack. Ich habe ein Störgerät. Du bist so e scheiß Drohne, oder? Brennt alles nieder! Schwer gepanzerter Feind erkannt. Und? Da ist nur noch. Der Agent ist verwundet. Da, check. Verstärkung trifft ein. Wo kommen jetzt die nächsten da? Links oder rechts? Sich nähernde Feinde erkannt. Ja, wohin? Ah, da hinten. Ah, ich komm. Braucht net so weit rennen. Macht es kaputt! ist kaputt. Gut. Nicht so oft getroffen. Ja. 3 Meter entfernt und ich triff nix. So. Oh, leck mich mal. Wow, Brauner. Die Minigun gehört mir. Ich muss sagen, ich hab keinen Kopfhörer auf, also hör ich ja nix, was ich herkomme. Schwer gepanzerter Feind erkannt. Erhöhter Schwierigkeitsgrad praktisch. Kommen jetzt die wieder? Oh. Das macht richtig Spaß, das geht voll easy, wenn man alles erwischt. Und jetzt? Noch einer irgendwo. Da ist er. Ja, voll entspannt durchlaufen. Ohne ein Skillbuild, ja. Wir haben mehr als genug Vorräte. Vielen Dank für all Ihre Hilfe. Ist irgendwo in der Eck geflachst. So. Da noch eine Runde. Zugang zum Nachschubraum freigeschaltet. Schrott, wie immer. Den zerlegen wir. Ich mach auch Mist. Oder was haben wir jetzt da noch so? Ist doch. Hä? Nicht genügend Daten. Was? Fehler, YouTube empfängt nicht genügend Daten, flüssiges Streamen ohne Zwischenbla. Zwischenspeicherung gewährleisten zu können. Schlecht. Kann net sei. Schreib einmal ein, was da Sache ist. Passt der Stream oder streamt's, ist abgehackt? 4:52 Uhr. Was haben wir jetzt? Uhrzeit grad. Schlecht. Das kann net sei. Bei mir zeigt so, dass gut läuft. Die haut da einen Fehler raus. Krampf. Bei mir streamt's mit 9000 Kilobytes pro Sekunde. Mehr seh ich net. Aber trotzdem haut's mir einen Fehler raus. Nochmal einschreiben im Chat, bitte, wenn's möglich ist, ob's flüssig geht oder net. Oder ob's scheiße ausschaut oder net. So, ich konzentriere mich jetzt da nochmal auf den. So, haben wir dann alle. Gut. Schwuppdiwupp. Soll ich wieder umstellen vielleicht? So, da ein bissel ausleeren. Wann bin ich voll? Also, muss man zerstören auch. Da haben wir jetzt 15 % Kopfschussschaden. Und wenn wir jetzt das austauschen, wo war denn das neie Ding da, der da? Kopfschussschaden, ja, geht mir ein wenig was ab. Okay. Tief. Wieder ein Dickherr. Den brauch ich ja gar nicht. Was? Macht er nicht dabei schon, Alter. Also. Einer ist weg. Was ist gegangen? Komisch. Zivilisten in Not. Hörst du mich an? Markiert den ballistischen Schild. Ich mach's kaputt. Gesundheit der Geisel ist kritisch. Davon hab ich noch mehr auf Lager. Oder? Geisel ist tot, der Feinde erkannt. Gesundheit der Geisel ist kritisch. Drohnen im Anflug. Feindliche Übertragung empfangen. System reaktiviert. Okay. Mystiker. Was ist denn das jetzt da? Das hab ich auch noch nicht gesehen. Nur das Ding da abpumpen. Oh. Funktioniert denn das dann? Da ist e Kiste. Und wie kommen wir da um? Das Wasser auslassen irgendwo. Gute Frage, teuer. Irgendwie. Do is a Schlauch. Do geht aa a Schlauch hin. Der geht do unten aus. Is aber nix. Außer Kisten. Ja, was weiß ich. Sollen wir damit befassen irgendwann. Es ist zu heiß. Sollen sie nur kommen. Ich check das. Macht sie weg! Ja, is aber kilometerweise zum Rennen, oder? Aber jetzt kommen mer der Sach näher. Bam, bam, bam. Was sin das für Dinger? Strahler. So. Verstärkung unterwegs. So. Wo kommen jetzt da welche? Vielleicht auf der annern Seit, oder? Da hinten rennen se schon hin, bis einer zurückkommt. Wo sin die hingerannt? Oh ja. Der Pisser ist. Stell dich hin, du. Verdammt! Nein! Was? Nein? Oh, doch. Net davonlaufen. So, nu. Ja, wieder von der anderen Seite. Hab ich dich! Wo denn? Wer hat mich? Agent fordert Verstärkung an. Ich sehe nichts! Fuck! Ich seh ihn net. Wo is er? Hey. Oh. Wo schießt der denn? Da. Daneben. Ich weiß nicht, wie viel Schaden ich noch aushalte. Angriff von der Flanke! Zurück mit dir! Schwer gepanzerter Feind erkannt. Schwer gepanzerter Feind erkannt. Ja, is ja schon gut, glaub ich. Jetzt net so schwer gepanzert. Aber schwer gepanzert. Ja? Muss noch irgendwo einer. Da is er. Jetzt hab ich's. Zugang zum Nachschubraum freigeschaltet. So. Holt sie ein! Was? Lasst uns dieses Gebiet sichern! Mir wird hier langsam eine Art Verrücktheit. So, nächste hier, selbe Dame. Ach, das Ding war ja net da. Machen wir den doch. Geh mal her, du brauchst da ein wenig Material. Wir sind gut versorgt. Schon geil, das Spiel, kannst sagen, was du magst. Ein Hund. Ein Reh. Ach, Reh, Reh, Reh. Wo ist der Vogel? Wie ein Gazellchen, schau hin, gut laut. Was möcht ich? Eins, zwei, drei, vier. Ohne Scheiß. Ohne Scheiße. Was haben wir da Schönes? Ah, das haben wir auch noch. Gesundheit der Geisel ist kritisch. Schon wieder. Hab gar nichts gemacht. Gesundheit der Geisel ist kritisch. Registriere zusätzliche Feindkontakte. Wo waren die Feinde? Hallo? Guck mal. So, keine Feinde mehr. Ah, da ist noch einer. Sich nähernde Feinde erkannt. Zugangsschlüssel entdeckt. Dim, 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 dim. So, jetzt aber. Gehen wir rein irgendwo. Werft den Burschen zu Boden. Was haben wir da Schönes? Feindlicher Kontrollpunkt entdeckt. Feindlicher Kontroll. Das kann haarig werden. Gut. wurscht, ja. Du wirst sterben! Lass es einfach zu! Ah, verflucht! Heilige Scheiße! Die Panzerung hält nicht mehr. Zu spät für dich. Sperrfeuer auf! Was? Wo ist denn der? Vorsicht, Granate! So viel zur Panzerung. Der gehört mir! Jetzt leg dich, Major, endlich um! Schwere Verwundung entdeckt. Richtig. Nein! Naja, geht doch. Verstärkung trifft ein. Registriere zusätzliche Feindkontakte. Ja, weiß ich jetzt mal wieder nicht, wo die kemmen. Da wahrscheinlich. Dich hol ich mir, du Hurensohn. Verstanden. Alle runnergerannt. Kemmen die, ja? Tauchen aus dem Nix auf. Greife Ziel. Den Gegner bewegungsunfähig. Der besteigt mich gleich! Scheiße! Wir müssen die Stellung sichern. Keiner mehr übrig. Wir müssen sie jeden Tag aufs Neue abwehren. Feindliche Übertragung empfangen. Zugang zum Nachschubraum freigeschaltet. Kaffee holen. Ja, funktioniert eigentlich, gell? Feindliche Übertragung empfangen. Irgendwann weiß man nicht mehr, welcher Tag gerade ist. Tango benutzen! Ich greif an! Hab noch einen! Ich bin bereit! Dann komm! Verbündeter getroffen! Sich nähernde Feinde erkannt. Zugangsschlüssel entdeckt. Wo is denn jetzt überhaupt mal? Nicht Wiederbelebte im Nahkampf töten. Aha. Gegner schwach machen, können ausschalten. Wiederbelebte in Brand setzen. Outcast-Gegner durch einen Kopfschuss oder Verätzungsschaden eliminieren. Ein Foto wiederbeleben. Hoppla. Kaputt. Kein Lebenszeichen bei Agent. Aha, System Corruption drin, ja. Trotzdem noch nix irgendwo sehe. Eine Katharsis. Das ist auch nicht schlecht. In manche Fälle, ja, kann man so lassen. Nochmal probieren, hat er gesagt. Ist das nicht schlecht. Hilfe erforderlich. Okay. So ein Schmarrn. Agent getötet. Lustig. Nochmal. Feindlicher Kontrollpunkt in der Nähe. Ja. Mit dem Kontrollpunkt hab ich immer meine Probleme. Ich weiß auch nicht, warum. Den raff ich nicht so richtig. Ja, guten Morgen. Probieren wir's nochmal. Mach mal deine Rübe her da. Daneben, Scheiße. Ist nicht gut. Ich hab da Rüstungsregeneration. Wo kommt denn der Scheiß her? Hey. Von der Seite. Schwer gepanzerter Feind erkannt. Gehen wir nicht mehr aus. Schwer, aha. Das ist. Sag mal, triff ich jetzt eh nix, oder was? So. Was zum Henker geht hier ab? Was zum Henker geht hier vor? Keine Angst, das wird schon. Wo schießt denn der schon wieder? Ich hab keinen Plan. Das dazu. Und das alle. Oh, du machst doch krank. So. Da steht noch so ein Ding. Das haut jetzt nicht hin. Das haut jetzt nicht hin. Ah, eh wurscht. So, diesen da. Verstärkung unterwegs. So, jetzt gibt's den wieder her. Und dann schauen wir mal, was passiert. Registriere zusätzliche Feindkontakte. Ja, der geht relativ gechillt. Geht nix. Da unten steh ich. Guckst du. Nein. Alles gut. In Position. Ey, wer schießt denn da hin? Doch nicht. daneben. So, den da nochmal noch. Da war noch einer. So, den dritten. Schwer gepanzerter Feind erkannt. Ja, irgendwie stimmt da was net, ja? Die sind langsamer und trifft nix. Schwere Verwundung entdeckt. Irgendwer haut mir da irgendwann aufs Mütze. Und ich weiß net wer. Der hat sich vor allem hingestellt. Da war nix. Wo ist denn noch einer? Da hinten? Der arme Präsentierteller. Dann haben wir. Wo ist noch einer? Da hinten. Hui. Bling. Aber wir sind da auch mitgeschafft, also gemein beieinander. Zugang zum Nachschubraum freigeschaltet. So. Alles zerlegen. Sieh das Ziel nicht. Du siehst das Ziel nicht. Wo bist denn? Darfst ja nichts mehr sehen. Steht auch noch einer draußen. Geh nur! Ich bin da! Ich bin da lang! Hat sie angeschleicht. Hat sie zerlegt. 38 Kopfschusskills. Ja, das haut die Viere. So, nächster. Falsche Richtung, wie immer. Unglaublich. Ja, der Stream, der hat ja auch einen Chat, da kann man reinschreiben. So, kriegst du noch irgendwas zum Saufen, was zum Schrauben und wenn, ja, nicht klatschen. Hallo? Stellt Wachen auf! Dann muss ich mein Klump wieder loswerden irgendwo. So. Großartig geboren. Aha. Übersetzungen sind schon wieder super. Großartig geboren. Ich möchte hier so ein Talent so benennen. Also wirklich nicht. Das nächste ist dann phänomenal gestorben oder was? Ja, ja. Und ist Freund oder Feind? Freundlicher Feind. Hoppla. Das sind Black Tusk. Otzenslek. Noch einer? Nö. Es ist vorbei. Vielleicht. Es ist vorbei. Juhu. Eins, zwei, eins, zwei. Ich brauch unbedingt Rollerblade. Hey, Rollerblade, wie geht's denn so? Aber da gangen's ein wenig schneller. Oder einen, der wo mich schiebt. Ja, vielleicht noch besser. So, wie machen wir jetzt das? Da stirb ich jetzt auch wieder 14 Mal, bis ich's schaff. Das lange Wert wird endlich gut. Ich kann das noch nicht so gut. Wo sitzen wir jetzt da hin? Hab ich den Überblick? Gar noch gar keinen. Warte, da hinten. Da. Der, oh. Mist. Die san net gut. Mit de Helmche, die haxen sich gegenseitig, ja, das war's dann. Hoppla. Chip, muss nachladen. Ja. Voll drauf, Zielobjekt. Also Black Tusk und aa noch net. Das ist cool. Ja, ja, ja. Ah. Wo sind sie denn? Jetzt haben sie wieder Schiss, oder? Oh, ich seh nix. Wo ist denn der? Da ist Ziel bei mir. Da ist er. Wo jetzt ist? Ein Geschütz fahren! Wieder. Warte mal, wenn ich das gewusst. Wenn man sich aufregen darf, gell? Kann man sich brutal aufregen. Oh, den nemm ich aa mit, gell, wenn du schon da bist. So, wo geht's jetzt da raus? Oh. Ja, killt sie! Willst du mal was sehen? Oh, mit der Full Action. Oh ja. Sich nähernde Feinde erkannt. Wo denn? Springt der da hinten vom Bus aus? Noch mehr. Registriere zusätzliche Feindkontakte. Ich versuch mal los. Ja, geh weiter. Lasst keinen am Leben. Sich nähernde Feinde erkannt. So. Geht ja gut. Agent braucht Verstärkung. Bleib liegen. So, was haben wir da? Dim, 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 dim. Einen wunderschönen guten Morgen noch einmal. So. Wo waren wir jetzt stehen geblieben? Den wollten wir machen. Werd das dann schon noch schaffen irgendwann. Ja, da ist noch so ein Klumpatz. Nehmen wir auch noch mit. Ah ja, genau, das war der. Ah, geblendet, sollte der nicht eigentlich weiß sein? Ja, schwarz. War das eine Ratte? Registriere zusätzliche Feindkontakte. Die wären dann wo? Ah, da. So. Die dämliche Kisten, da is. Oh, der war net schlecht, der Kisten. Stürmerbuild-Teile. Mag ich ja ganz gern. So, jetzt setzen wir da grad Action. Und wo is jetzt das da? Der da? Die da? Sind sie denn alle? Das is die Solarfarm. Ja. Vorhin hat's net hingehaut, dann probieren wir's noch einmal. Wo fangen wir jetzt da am besten an? Von hier hinten. Na. Ab durch die Mitte. Ach, wieder zurück. Das is aber dann, wenn's geht, soll ich nicht gehen. Ich verschaff dir Deckung! Aha. Da war doch auch einer, oder nicht? Ja. Hey, hey, hey. Macht euch bereit! Zur gleichen Zeit noch. Es kann losgehen. Ui. Oh. Schwer gepanzerter Feind. Ein schwer gepanzerter Feind. Ja, da. Ja, das is praktisch. Alle aufpingen. Ja, den hockst du dir selber zu. Boah, da kommt der. Oh, das zählt nicht, Alter. Ausgerechnet jetzt! So ein Kettensäger. Der soll ja kennen. Glaub ich. Ach, wo ist er? Gut. Verdammt. Ja. Haben wir jetzt dann alle? Ja. Na, sind wir wieder. Verstärkung trifft ein. So, und die können wir jetzt da irgendwie, oder? Oder so. Irgendwo. Wo sind sie denn? Schieße auf Gegner! Ah, Alter. Ja. Hm? Wo bist du? Kuckuck. Da ist er. Voll die Blendgranaten geschmissen, oder? Ja. Wieder uns alles. Nogales bis Margaret, Speedy B, Speedy Bo. Schmeckt mal von Mexiko. Was? Gegen. Gegen. Aber ich muss ein anderes Bild laden. Das ist immer egal. Schwer gepanzerter Feind erkannt. Schon wieder ein schwer gepanzerter Feind. Wo ist denn der? Los, holt sie euch! Mal bei mir vorstellen, bitte. Danke. Hat ein Schild. Ah, mein Buff ist aus. Bestimmt das Ding. Jetzt nicht mehr. Schlechte Zeit für ein Geschütz. Ein Geschütz. Oh nein. Bin gegen Geschütze. Oder, oder, nö. Jetzt, großer Meister, wo bist du denn? Okay, hab einen. Was, net schon zletzt, ja. Unglaublich. Zack, wieder fertig. So. Ausgelöscht, sag ich. Ausgerechnet Banane. Verdammt knapp. Zugang zum Nachschubraum freigeschaltet. Ja. Bling. Oh, ich doch sterben. Ich hab's gewusst. Ich muss sterben heit noch. So, jetzt muss ich schon mal kurze Pinkelpause. I'll be back. So, wenn sich einer fragt, was ich für ein Set do hab. Das zeig ich net. Na, Schmarrn. Um 7 kommt ein Video raus. Da is dann drin. Um 7 Uhr wird's fertig sein. Dann kann man sich anschauen, mit was für einem Krampf das ich da spiel. Das, was eigentlich brutal langweilig macht. Wohlgemerkt, ich spiel jetzt da heroisch mit drei Direktiven. Theoretisch könnt ich noch eine vierte hab ich noch und die fünfte müsst auch gehen. Mit denen scheiß Dinger zum Einsammeln hab ich überhaupt keinen Bock mehr dazu. Aber ein Revolverheld könnt ich theoretisch auch net da, weil spielst da wurscht mit was du spielst, haust sowieso alle weg. Was hab ich vorhin noch mal zusammengebracht? 54 Millionen, glaub ich. Schaden auf einen Schuss. Ah, nagelt's mich fest, das war. Was is denn das? Hab ich einen Deckel vergessen zu machen. Mal runterfallen? Das geht nicht. So. Was is denn da schon wieder für ein Wuling da hinten draußen? Ich komm gleich. Ich muss nur einsammeln. Wie wird's da aussehen? Ja. So. Hein sind alle ein wenig schreibfaul, hab ich das Gefühl. Oder mein Ding geht net. Schreibt da mal einer 1 rein, damit ich seh, dass der Chat geht. So, 1 wie 1. Da muss ich hin. Wieder falsche Richtung, oder? Logisch. Ich brauch echt Rollschuh, aber definitiv. Tut mir der Finger weh vom Laufen. Einfach nix liegen lassen, gell. Da war ich schon. Ui. Was geht jetzt da für? Was hat denn da? Ah, da sind da drei, vier. Servus. Oh, das war jetzt scheiße. Ah, ich wusste es. Medizinische Hilfe erforderlich. Der war jetzt nicht aufgepasst. Jetzt mal wieder zurück. Scheiß Rüstung. Jetzt aber. Da drüber, gell? Da, wo ist noch? Hat die da überhaupt? Gruppentanzen oder was? Lass du meinen Freund in Ruhe. Ja, sehr gut. Schön blauer Blitz. Kann man jetzt da nochmal zum Stützpunkt watscheln, da wackeln. Kemmt der noch mehr wo? Was sind das für zwei? Schon wieder Rüstung. Aus. Eieiei, das ist ja der. Das ist ja der Flieger. Schleichen wir uns mal an von da hinten. Ja. Wer ist da so? Eieiei. Agent verstorben. Der war nicht schlau. Das war jetzt falsch taktiert. Man ist gut, aber man ist nicht unverwundbar. Nein, nein. Da wird jetzt sogar fad, gell, wenn's so einfach wär. Es ist schon relativ einfach. Zumindest mit dem Build. Aber der Takt, wenn man kommt, ist gefährlich. Warum springt jetzt der da nicht drüber? Machen wir das jetzt auf der Entfernung oder rennen wir hin? Ja, einen roten. Ja, das probieren wir jetzt einmal so. Setzen wir jetzt da her. Wie läuft denn, gell? Keine Granate, ne? Nix gesehen. Boah. 62 Millionen, Alter. Scheiße. Kuckuck. Jetzt traust du nicht, gell, du feige Sau. Gepanzerter Feind erkannt. Jemanden die. Für den hat's jetzt nicht gelangt, ja. Boah. Wo bin ich? Ich triff's nicht. Das gibt's ja nicht. Ich muss einmal so einen blöden Vogel. Die mit der 80, die nicht schießen. Das geht nicht. Oh, der trifft den nicht. Gibt's doch nicht. Und am Fuß. Eine Verstärkungsanforderung. Verstärkung unterwegs. Registriere zusätzliche Feindkontakte. Aha. Warte. Ja, geh weiter. Das gibt's nicht, oder? Das ist schon so groß, das gibt's nicht. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Friss Blei, Agent! Verstärkung in Position. Sie wollen uns alles wegnehmen. Schießt, Leute! Ich behalte dich im Auge. Schnell das neue Magazin laden. Und dann? Das sollte fürs Erste halten. Scheiße, ich verbrauch zu viel Munition! Halt uns auf! Ah, servus, ja. Warum ihr das wissen wollt? Ja, weil einer behauptet hat, vom Discord bei mir, zuerst hat er gejammert, er kommt da nicht durch und er hört das Spiel auf und es ist alles so scheiße und bla und überhaupt. So. Und dann kommt er vor mir daher, ah, jetzt hat er den Dreh raus, er schafft es jetzt jedes Mal auf 30 Minuten. Dann hab mir ich gedacht, wenn er zuerst so gejammert hat, weil er muss jetzt unbedingt. Warte, ich kann nicht mehr so von der Ferne. Das funktioniert mir so nicht. Ja, und deswegen wollte ich fragen, ob das generell möglich ist, das Ding in 30 Minuten zu laufen. Ich glaub's aber trotzdem immer noch nicht, dass grad der das dann geschafft hat, Weil ich denk, ohne Übung oder so wird das gar nix. Ich bin selber net ganz doof, gell, aber ich schaff das net auf 30 Minuten. Ich komm durch, ja, bis Nemesis. Aber bin grad ein bissel abgelenkt. Und deswegen wollt ich das wissen. Ja, wenn man sieht, die trifft net einmal. Hey, Alter. So, ich hab mein Button. Bip, bap, bup, wieder im Arsch gewesen. Ich brauch einmal ein wenig einen andersfarbigen, wenn man das so sagen darf. Okay. Bin da auf. So. Ich wollt das praktisch nur wissen, weil ich's selber net schaff. Jetzt ist der da oben gerannt. Wie ist denn der da so schnell vürgekommen? Mensch, bleib doch da, du Aas. Schnauze. Gibt's ja gar net. Bupft's gar nimmer so richtig schön. Bupft's nimmer. Bin ich schon wieder weg. Jetzt. Jetzt wieder. Aua, aua, aua. Ah, das hab ich wieder net gesehen, das dumme Geschütz, das da voll. Kruzifix, echt, ja. Kein Lebenszeichen bei Agent. Ah. Unglaublich. Sie sind nicht von hier. Unsere Vorräte sind arg geschrumpft. Können Sie vielleicht helfen? Was ich da net so ganz versteh, im Abstieg, da sind welche dabei. Schleife 40 lese ich, 35, Schleife, weiß ich net was. Wie lang hängen denn die da drin? Alter, da musst du ja, weiß ich net, 18 Stunden spielen oder so. Eine Katastrophe. Was das dann wert ist, weiß ich jetzt auch net. Ja, für einen, der was mag, ist Sechste wahrscheinlich, gell? Ich hätt die Zeit gar net. Da bin ich net hiegehupst. Wo ist mein Flieger? Da, oder? Ja, dann probieren wir das einmal. Nicht beanspruchbar. Kontrollpunkt. Wo sind denn meine Mannen? Die schießen ja schon wieder blöd, was da. Ach, das sind da welche, ja. Das ist gut. So. Verstärkung trifft ein. Sich nähernde Feinde erkannt. Kann man die wieder bedienen? Ja, da ist er. Da ist er. Wo sind sie jetzt wieder? Ja, da ist er. Was? Schon wieder von hinten, oder? Schau mal, wie weit das die weg sind, der drückt noch. Der Geschütz, oder? Das glaubst du nicht. Ziel ist ohne Deckung. Ja, du auch. Ohne Deckung. Witziger. Oh, der Witzler geschissen. rauslaschen, wollt ich schon mal zerschießen. So, wo liegt jetzt der, der wo mir da uff Sack gehaut hat? Verstärkung abgeschlossen. Oh. Da is doch einer gelegen. Oder auch nicht. Ich sag, ich hab keinen Plan, ich bin ja da, was nicht. Feind erkannt. Gut. Ja, also ich. So ein Scheißding. So ein Scheißding. Jetzt interessiert mich das nicht jetzt. Oh. Ich eröffne das Feuer. Hat nicht geklappt. Bewachter Ort erkannt. Schutzweste ist so gut wie hin. Ja, du, ja, ja. So ein bisschen. Was? So. Wieder einer mehr. Das war's, oder? Zugang zum Nachschubraum freigeschaltet. Was mitgekriegt? Spruaholic. Was ich gesagt hab. Warum is jetzt die Kisten offen? So was blöd. Viel Glück beim nächsten Einsatz. Inkognito-Zuseher. So. Jo. Haben wir da Kiste? Sicherheitsband. Brutus. Burnout. Ja. Aha. Aha. Die is eigentlich nicht schlecht, das Set. Palisadenstahlwerke. Na, das wollt ich jetzt nicht. Wie geht denn das? Ja, so geht's. Schrott spenden? 351, wir gehen jetzt. Ach so. Na, das is was anderes. Bibliothek. Wo is, na, da geht mir noch was ab, schau. Schau, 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 genau, schau, Scharfschützengewehre. Da geht mir auch noch was ab. Na, geht mir nix ab. Da geht mir's ab. Da auch. Warum is das eine orange? Maximalwerte wahrscheinlich dann erreicht. Ja. Nimm ich mal an, schwa. Ja, guten Morgen, Leute von heute. Kaum wird's 6, hörn's Leit auch auf. Unglaublich. Dabei bin ich gleich wieder fort bald. So, was haben wir denn jetzt überhaupt mit dem Blödsinn da? 66. Oh, Mann. Kaputt, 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 kaputt. Kaputt. Alles kaputt. Ah, was haben wir da? Ja, was sind denn das überhaupt für Outcast, oder? Ja, wurscht. Was gibt's da? Zukunftsinitiative, oder? Ja. Und da hinten gibt's das Neue. Dann machen wir gleich das einmal. An, aus, an, aus, an, aus. Postfach im Lager. Was gibt im Postfachlager? Hm? Was ist das? Ein Proxy-Stahlwerk. Und das war net so schlecht, gell? Den nehmen wir mit. Wo ist jetzt der? Proxy. Proxy? Ah, da ist er. Dann können wir den in die Tonne kicken. So. Der da. Schon, ja. Wenn wir umrollen, dann passt es. Sehr gut. Mal was einfallen lassen irgendwie. Irgendwas. Vielleicht mit dem neuen, was? Mit diesem Talent Rotation, jetzt ist das aber auch nicht mehr so einfach machbar. Die Rotation, die jetzt aktiv ist, schon wieder eher unpassend, um da schnell durchzukommen. Was für die Talente-Rotation von Descendant redest du wahrscheinlich, ne? Ist mir tatsächlich noch nicht aufgefallen. Ich, wenn spiel, ich hab grundsätzlich bei die Exotischen immer Kugelhölle, Pestilenz und ja, was ganz oft kommt bei mir, ist auch Allegro. Ich weiß nicht, egal wann ich spiel, ich spiel halt fast immer zur gleichen Zeit, ist vielleicht Zufall. Also, ich konnt mich jetzt nicht beschweren, dass ich irgendwas Schlechtes krieg. Aber mein Fehler war, ich brauch jetzt lang zum Auswählen, ne? Wenn ich mich jetzt da hinstell und wart e Stund oder zwei, beziehungsweise ich tu da ein wenig länger umeinander, dann wird das nix, ist schon klar. Und dass das so stark sich niederschlägt, wenn man jetzt da sein Klump aussucht. Aber das war dann 30 Minuten, wo ich jetzt so zusammengerechnet da steh und mein Zeug aussuch, was ich jetzt hernehm. Weil oft einmal kommt auch Bullshit. Da kannst eigentlich, mal schnauzen, so. Ja, irgendwie kommt da oft auch nur Dreck. Und dann, ja. Ich bin ja nicht der größte Held im Zielen. Müsste mir dann sicher. Beschissen. Ja, ich will jetzt da. Dann mal gehen. Manuelle Kontrolle erforderlich. So, da wieder umschalten. Wurde Übergriff kam, gab es einen Bug, da wurden die Abschüsse vom Übergriff zusammen, aha. Ja, keine Ahnung. Das heißt, man ist schneller durchgekommen dann praktisch. Wenn das zusammengezählt worden ist, hast du das schneller erreicht, das Ziel, oder? Es geht ja nicht um das, dass wie schnell oder dass schneller gegangen ist. Mir geht's eigentlich um den, der wo gefragt hat, weil zuerst hat er rumgejammert, ja. Und dann auf einmal hat er gesagt, ah, ich schaff's jetzt sogar in 30 Minuten. Und zuerst hat er's aber gar nicht geschafft. Und von gar nicht schaffen auf 30 Minuten auf einmal, ist das schon ein wenig arg, gell? Weil er kann dann sagen, juhu, ich bin durchgekommen. Und dann hat er zwei, drei Tage später geschrieben, so, jetzt check ich's, jetzt hab ich's umrissen. Ich komm jetzt durch auf 30 Minuten bis zum Nemesis und mach den auch jedes Mal platt. Die Aussage ist ein bissel gewagt, sag ich mal. Kann sein, ich muss ja nicht weg, wenn er's schafft, okay, gut, super. Aber ich bin dann definitiv zu blöd dafür. Aha. Das ist aber auch neu, dass die durch die komische Wolken da selber verätzen. Ja, guckst du. Können wir jetzt nur? Ich brauche einen Stützpunkt. Wo ist denn der? Also, okay, ich weiß, dass das ziemlich schräg ist. Die Truth Hunt waren mal JDF. Dann haben sich einige Truth Hunt den Black Tusk angeschlossen. Und andere waren dabei. Ich kann mich aa da net so hochgeistig über das Ganze unterhalten, muss ich ganz ehrlich sagen. Weil ich mich gar net so stark eingelesen hab, was und wie und was. Also ich bin da net am Ball, was jetzt das Abstieg jetzt halt anbelangt, ja. Ich spiel's halt einfach nur, wenn's da is. Aber so, dass ich jetzt da aufpass, was für ein Bug wie was zusammenzählt, fallt aus bei mir. Aber ja, das is halt ein Spiel, da haben Fehler drin. Und is halt so. Ja. Wenn's dann ausbügelt werden, is gut, wenn net, muss man damit leben, kann man sich aa net ändern. Ich find's einfach gut, das Spiel. Und wenn ein Spiel is, was so viel Fehler hat, so lang aktiv is, so, mit aktiven Spielern, ne, samt dem, dann muss ja irgendwas gut sein. Meinst du, was los wär, wenn das kein Fehler hätt, da darf keiner mehr was anderes spielen. Ja. Also ich find, die lassen sich ja immer wieder was Gutes einfallen. Da streiten sich wahrscheinlich auch die Meinungen. So, wo sind jetzt die alle wieder? Da sind. Aber ich find halt einfach eins der besten Spiele am Markt. Tatsächlich. Immer noch. Wohlgemerkt 2019 rausgekommen und immer noch aktuell. Halt nur Spieler drin. Jedem gefällt's und die mehreren. Das is halt ein Spiel, das kaufst du und dann hast du eigentlich lang Freude dran. Und einen, dem was net gefällt, der braucht ja gar net anfangen zum Spielen. Weil viele kommen und möchten da durchhetzen bis fertig, ne? Und die sollen lieber zu Remnant oder was gehen. Da kann man durchhetzen, fertig spielen und gut is. Ja, und warten, bis ein neues DLC rauskommt, dass man wieder was Neues spielen kann. Das is so Anfang-Ende-Spiel, ja. Irgendwann geht halt nix mehr. Das is eben bei Division net. Es geht da immer irgendwas. Die Bildvielfalt macht's aus. Und nur jeder meint, er hat das Beste und das. Wo is jetzt der hingekommen? Da sitzt er. Verstehst du, wie ich mein? Und manche Diskussionen gehen mir so richtig auf den Arsch, was haben, ja. Und muss das alles ein wenig sportlich sein. Das Einzige, was mir tierisch auf den Zeiger geht, sind die Leute, wo bescheißen. Durch, ja, Dark Zone, ja. Weil das is so ein Ding, das braucht man zum Farmen, weil's manche Sachen halt nur da drin gibt. Und wenn dann beschissen wird, um andere Spieler zu schädigen, so quasi, ja, den fahren wir jetzt ab, ärgert man ein bissel, das geht mir dann schon ziemlich auf die Nerven. Das braucht's net, aber, mei. Die Entwickler is das wurscht, weil Hauptsache, das wird gespielt, das Spiel. Wo is denn jetzt der blöde Stützpunkt hingekommen? Wo muss ich denn da hin? Ja, manchmal. Das is der Schwachsinn. Zivilisten in Gefahr. Zivilisten in Gefahr. Pass auf. So, Burschen, jetzt komm ich. Kann ich noch fragen? Der tickt von allein weg. Und warum? Wildverbrenner. Da steigt der über die Wand auf. Dann wieder rauf. Da is nichts mehr raus. Schwer gepanzerter Feind. Schwer gepanzerter Feind, den hab ich schon was zerrissen. Wo soll ich hin? Da is er. Gut. Na, seitdem is die Rangliste egal. Ey, wer hat mir da so was? Na, haut mir da einer aufs Hirn. Ja, die Ranglisten, da hab ich auch gelesen, dass die gelöscht worden sind und was weiß ich was. Ja, unter DZ Ranglisten egal, oder wie meinst? Ah, da war. Ja. Gibt's da Ranglisten? Keine Ahnung. Wie gesagt, mit dem beschäftige ich mich so überhaupt net. Ui, da kommt ein Heavy. Heavy. Mach jetzt erscht den fertig, sonst werren's widder zu viel da. Eine Schaufel. Der hilft. Oh. Das schaff ich net. Da, Buff verloren. Oh, wenn noch mehr Schwein reinkommen. Oh, auch wieder weg. Scheibenblaster. Zivilisten sind tot. Sich nähernde Feinde erkannt. Ui, dann schon. Ah, Scheiße. Kritisch. Nee, nee. Registriere zusätzliche Feindkontakte. Warum rennen denn die alle außer und gleich da drüber? Wo sind die? Hallo? Sich nähernde Feinde erkannt. Nächste Deckung oder was? Da nochmal? Ja. Ein Zuschauer. 6:23 Uhr. Ja, jetzt muss ich doch eh schließen. Und jetzt noch fertig da. Was ist das wieder mal gewesen? Boah, leck, die kommen von da oben, von da hinten. Verstärkung unterwegs. 15? Registriere zusätzliche Feindkontakte. Alter Schwede, Alter. Mein Schild ist am Arsch. Scheiß billig. Feind erkannt. Hab ich auch nicht übersehen. Die hängen wieder irgendwo. Was macht's denn da? Ey, was los? Eipennen oder was? Hallo? Ja, Zeit wird's, ey. Bis es kommt, da wird der Schnee verbrennt, Leute. Kann net sein. So, Punkte, passt. Zugang zum Nachschubraum freigeschaltet. Juhu, was haben wir da? Schon wieder die Dinger. Ich hab zu wenig Platz im Rucksack, definitiv. Na, wie ist das gegangen da? Know-how. Schrott spenden. Schrott auswählen. Definitiv zwei Dreck da drin. Ja. So, jetzt muss ich die Sache aber beenden. Danke fürs Zuschauen, bis zum nächsten Mal, würd ich sagen, oder? Man sieht sich. Spätestens im Discord noch. Oder hört sich. Also danke, Servus.